Musik Nachts gering bewölkt oder klar und örtlich Nebelfelder, später wolkiger und gelegentlich Schauer möglich, Tiefstwerte 14 bis 9 Grad. Am Samstag bei einem Sonne-Wolken-Mix im Tagesverlauf zeitweise Schauer oder Gewitter bei Höchstwerten zwischen 22 bis 25 Grad. Am Sonntag und auch am Montag Wechsel von Sonne und Wolken, dazu meist trocken, allenfalls vereinzelt mal kurze Schauer. Am Sonntag Am Sonntag Am Sonntag